Möwenlied von Christian Morgenstern Gelesen für LibriVox.org Die Möwen sehen alle aus, als ob sie Emma hießen. Sie tragen einen weißen Flaus und sind mit Schrot zu schießen. Ich schieße keine Möwe tot, ich lass sie lieber leben und füttere sie mit Roggenbrot und rötlichen Zibäben. O Mensch, du wirst nie nebenbei der Möweflug erreichen. Wofern du Emma heißest, sei zufrieden, ihr zugleichen. Ende von Möwenlied Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Eva K. Der Blinde und der Lahme Von Christian Fürchte Gott Gellert Gelesen für LibriVox.org Von ungefähr muss einen Blinden ein Lahme auf der Straße finden und jener hofft schon freudenvoll, dass ihn der andere leiten soll. Dir spricht der Lahme beizustehen, ich armer Mann kann selbst nicht gehen. Doch scheinst, dass du zu einer Last noch sehr gesunde Schultern hast. Entschließe dich, mich fortzutragen, So will ich dir die Stege sagen, So wird dein starker Fuß mein Bein, Mein helles Auge deines sein. Der Lahme hängt mit seinen Krücken Sich auf des blinden, breiten Rücken, Vereint wirkt also dieses Paar, Was einzeln keinem möglich war. Du hast das nicht, was andere haben, Und anderen mangeln deine Gaben, Aus dieser Unvollkommenheit Entspringet die Geselligkeit. Wenn jenem nicht die Gabe fehlte, Die die Natur für mich erwählte, So wird er nur für sich allein Und nicht für mich bekümmert sein. Beschwer die Götter nicht mit Klagen, Der Vorteil, den sie dir versagen Und jenem schenken, wird gemein. Wir dürfen nur gesellig sein. Ende von Der Blinde und der Lahme Diese Aufnahme ist in der Public Domain Gelesen von Eva K. Des Sängers Fluch von Ludwig Uhland Gelesen für liebevox.org Es stand in alten Zeiten Ein Schloss, so hoch und her, Weit glänzte es über die Lande, Bis an das blaue Meer, Und rings von duftgen Gärten Ein blütenreicher Kranz, Drin sprangen frische Brunnen Im Regenbogenglanz. Dort saß ein stolzer König An Land und Siegenreich, Er saß auf seinem Throne, So finster und so bleich. Denn was er sinnt, ist Schrecken, Und was er blickt, ist Wut, Und was er spricht, ist Geisel, Und was er schreibt, ist Blut. Einst zog nach diesem Schlosse Ein edles Sängerpaar, Der ein in goldenen Locken, Der andere grau von Haar. Der Alte mit der Harfe, Er saß auf schmuckem Ross, Es schritt ihm frisch zur Seite, Der blühende Genoss. Der Alte sprach zum Jungen, Nun sei bereit, mein Sohn, Denk unserer tiefsten Lieder, Stimm an den vollsten Ton, Nimm alle Kraft zusammen, Die Lust und auch den Schmerz, Es gilt uns heut zu rühren, Des Königs steinern Herz. Schon stehen die beiden Sänger Im hohen Säulensaal Und auf dem Throne sitzen Der König und sein Gemahl, Der König furchtbar prächtig, Wie blutger Nordlichtschein, Die Königin süß und milde, Als blickte Vollmond drein. Da schlug der Kreis die Seiten, Er schlug sie wundervoll, Das reicher, immer reicher, Der Klang zum Ohr schwoll, Dann strömt der himmlisch Helle Des Jünglings Stimme vor, Des Alten sang dazwischen Wie dumpfer Geisterchor. Sie singen von Lenz und Liebe, Von selger, goldner Zeit, Von Freiheit, Männerwürde, Von Treu und Heiligkeit. Sie singen von allem Süßen, Was Menschenbrust durchbebt, Sie singen von allem Hohen, Was Menschenherz erhebt. Die Höflingsschar im Kreise Verlernet jeden Spott, Des Königs trotzge Krieger, Sie beugen sich vor Gott. Die Königin zerflossen In Wehmut und in Lust, Sie wirft den Sänger nieder Die Rose von ihrer Brust. Ihr habt mein Volk verführet, Verlockt ihr nun mein Weib? Der König schreit es wütend, Er bebt am ganzen Leib, Er wirft sein Schwert, Das blitzend des Jünglings Brust Durchdringt. Draus, statt der goldenen Lieder, Ein Blutstrahl hochauf springt. Und wie vom Sturm zerstoben Ist all der Hörer schwarm, Der Jüngling hat verröchelt In seines Meisters Arm. Der schlägt um ihn den Mantel Und setzt ihn auf das Ross, Er bindet ihn aufrecht feste, Verlässt mit ihm das Schloss. Doch vor dem Hohen Tore Da hält der Sänger Greis, Da fasst er seine Harfe, Sie aller Harfen preis, An einer Marmorsäule, Da hat er sie zerschellt, Denn ruft er, Dass es schaurig Durch Schloss und Gärten gällt. Wehe euch, ihr stolzen Hallen, Nie Töne süßer Klang Durch eure Räume wieder, Nie Saite noch Gesang. Nein, seufze nur und stöhnen Und scheuer Sklaven Schritt, Bis euch zu Schutt und Moder Der Rachegeist zertritt. Wehe euch, ihr duftgen Gärten Im holden Mainlicht, Euch zeig ich dieses Toten Entstelltes Angesicht, Dass ihr darob verdorret, Dass jeder Quell versiegt, Dass ihr in künftgen Tagen Versteint, verödet liegt. Wehe dir, verruchter Mörder, Du Fluch des Sängertums, Umsonst sei all dein Ringen Nach Grenzen blutgen Ruhms. Dein Name sei vergessen, In ewiger Nacht getaucht, Sei wie ein letztes Röcheln In leere Luft verhaucht. Der Alte hat's gerufen, Der Himmel hat's gehört, Die Mauern liegen nieder, Die Hallen sind zerstört, Noch eine hohe Säule zeugt Von verschwundener Pracht, Auch diese, schon geborsten, Kann stürzen über Nacht. Und rings statt duftiger Gärten Ein ödes Heideland, Kein Baum verstreuet Schatten, Kein Quell durchdringt den Sand. Des Königsnamen meldet Kein Lied, kein Heldenbuch. Versunken und vergessen, Das ist des Sängersfluch. Ende von des Sängersfluch Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Juli Niedermeier Der Panther Von Rainer Maria Hielke Gelesen für LibriVax.org Sein Blick ist vom Vorübergehen der Stäbe So müde geworden, Dass er nichts mehr hält. Ihm ist, als ob es tausend Stäbe gäbe Und hinter tausend Stäben Keine Welt. Der weiche Gang geschmeidig starker Schritte, Der sich im allerkleinsten Kreise dreht, Ist wie ein Tanz von Kraft um eine Mitte, In der betäubt ein großer Wille steht. Nur manchmal schiebt der Vorhang der Papiller Sich lautlos auf. Dann geht ein Bild hinein, Geht durch der Glieder, Angespannte Stille Und hört im Herzen auf zu sein. Ende von der Panther Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Pamela Nagami Zum Einschlafen zu sagen Von Rainer Maria Hielke Gelesen für LibriVox.org Ich möchte jemanden einsingen, Bei jemandem sitzen und sein. Ich möchte dich wiegen und klein singen Und begleiten, schlaf aus und schlaf ein. Ich möchte der Einzige sein im Haus, Der wüsste, die Nacht war kalt Und möchte horchen herein und hinaus In dich, in die Welt, in den Wald. Die Uhren rufen sich schlagend an Und man sieht der Zeit auf den Grund Und unten geht noch ein fremder Mann Und stört einen fremden Hund Dahinter wird Stille Ich habe groß die Augen auf dich gelegt Und sie halten dich sanft Und lassen dich los, Wenn ein Ding sich im Dunkeln bewegt Ende von Zum Einschlafen zu sagen Diese Aufnahme ist in der Public Domain Ist schweigend wie mein Nachtgebet Fühle mich so leicht zumal Und wie die Welt so still und gut Der letzte leise Schmerz und Spott Verschwindet aus des Herzensgrund Es ist, als tät der alte Gott Mir endlich seinen Namen kund Ende von Stille der Nacht Diese Aufnahme ist in der Public Domain Gelesen von Sebastian Scharnagel So rote glühten einst die Rosen Schwarz war der Efeu wie die Nacht Ach, Liebste, durch dein leises Kosen Sind meine Qualen all erwacht Zu reicher glänzte eins des Himmels Bläue Das Meeresgrün der Lüfte süßer Hauch Nun quält mich Angst Mir bangt aufs Neue Du, du verlässt mich auch So müde macht der Blätter glänzen Des Laubes Leuchten war zur Pein Zur Last die Felder ohne Grenzen Nur dich noch lieb ich Dich allein Ende von Spleen Gelesen von Hukuspokus Diese Aufnahme ist in der Public Domain Aus dem schwarzen Efeu grüßte Der Rosen leuchtendes Rot Sobald du dich wendest, süßte Faßt mein Herz die alte Not Mir waren die Lüfte, die zarten Zu Licht und die See zu grün Furcht fasst mich und banges Erwarten Du möchtest mich grausam fliehen Mich lockt nicht der Blätter glänzen Und des Buchsbaums schimmernde Zier Nicht das weite Land ohne Grenzen Und nichts mehr, nichts außer dir Ende von Spleen Gelesen von Hukuspokus Diese Aufnahme ist in der Public Domain Treue von Josef von Eichendorf Gelesen für Libowox.org Wie dem Wanderer in Träumen Dass er still im Schlaf weint Zwischen goldenen Wolken säumen Seine Heimat wohl erscheint So durch dieses Frühlingsblühen Über Berg und Täler tief Sah ich oft dein Bild noch ziehen Als ob's mich von hinnen rief Und mit wunderbaren Wellen Wie im Traume halb bewusst Gehen ewige Liederquellen Mir verwirrend durch die Brust Ende von Treue Diese Aufnahme ist in der Public Domain Gelesen von Jule Niedermeier Hochsommer von Emanuel Geibel Gelesen für Libowox.org Von des Sonnengotts geschossen Liegen Wald und Flur versenkt Drüber, wie aus Stahl gegossen Wolkenlose Bläue hängt In der glutgeborsten Erde Stirbte Saatkorn Durstig ächzt Am versiegten Bach die Herde Und der Hirsch im Forste lächzt Kein Gesang mehr in den Zweigen Keine Lilie mehr am Rhein O wann wirst du niedersteigen Donnerer, wir harren dein Komm, o komm in Wetterschlägen Deine Braut vergeht vor weh Komm herab im goldenen Regen Zu verschmachteten Darnä Ende von Hochsommer Diese Aufnahme ist in der Public Domain Gelesen von Jule Niedermeier Nun ist das Korn geschnitten Von Ferdinand von Saar Gelesen für Libowox.org Nun ist das Korn geschnitten Die Felder leuchten fahl Ringsum ein tiefes Schweigen Im heißen Sonnenstrahl Verblüht ist und verklungen Was duftete und sang Nur sanft tönt von den Driften Der Herde Glocken klang Das ist, o Menschenseele Des Sommers heil'ger Ernst Dass du, noch eh erscheidet Dich still besinnen lernst Ende von Nun ist das Korn geschnitten Diese Aufnahme ist in der Public Domain Gelesen von Jule Niedermeier Deutsche Sommernacht Von Joachim Ringelnatz Gelesen für Libowox.org Wenn die Pfirsichpopos sich im Sekt überschlagen Und der Teufel liegt los, uns mit Mücken zu plagen Und wir füllen einmal reichlich bloß Einem armen Tasche und Magen Doch es blähen sich Männerbäuche Tabakblau hängt sich an Sträuche Wenn wir dann die Jacken ausziehen Und den Bratenduft posiert Jasmin In das Dunkle um uns Schweigen Senden zwei entfernte Geigen Schwesterliche Melodie Uns durchglüht ein Urgedanke Und es wechseln runde, schlanke Frauenbeine, Knie um Knie Und auf einmal lacht die Runde Weil ein Herr aus einem Hunde Hinten einen Faden nimmt Wenn dann wirklich alles, alles lacht Dann ist jene seltene deutsche Nacht Damal alles stimmt Walle, Regen, Walle nieder Wecke mir die Träume wieder Die ich in der Kindheit träumte Wenn das Nass im Sande schäumte Wenn die matte Sommerschwüle Lässig stritt mit frischer Kühle Und die blanken Blätter tauten Und die Saaten dunkler blauten Welche Wonne in dem Fliesen Dann zu stehen mit nackten Füßen An dem Grase hinzustreifen Und den Schaum mit Händen greifen Oder mit den heißen Wangen Kalte Tropfen aufzufangen Und den neu erwachten Düften Seine Kinderbrust zu lüften Wie die Kelche, die da troffen Stand die Seele atmend offen Wie die Blumen Düfte trunken In dem Himmelstau versunken Schauernd kühlte jeder Tropfen Tief bis an des Herzens klopfen Und der Schöpfung heilig weben Drang bis ins verborgene Leben Walle Regen, Walle nieder Wecke meine alten Lieder Die wir in der Türe sangen Wenn die Tropfen draußen klangen Möchte ihnen wieder lauschen Ihrem süßen, feuchten Rauschen Meine Seele sanft betauen Mit dem frommen Kindergrauen Ende von Regenlied Diese Aufnahme ist in der Public Domain Gelesen von Jule Niedermeier Im Nebel ruht noch die Welt Noch träumen Wald und Wiesen Bald siehst du, wenn der Schleier fällt Den blauen Himmel unverstellt Herbst kräftig die gedämpfte Welt In warmem Golde fließen Ende von Septembermorgen Diese Aufnahme ist in Public Domain Gelesen von Jule Niedermeier Herbstmorgen von Theodor Fontane Gelesen für lipovox.org Die Wolken ziehen, wie Trauer Gäste Den Mond still abwärts zu geleiten Der Wind durchfegt die starren Äste Und sucht ein Blatt aus besseren Zeiten Schon flattern in der Luft die Raben Des Winters unheilvolle Booten Bald wird er tief in Schnee begraben Die Erde seinen großen Toten Ein Bach läuft hastig mir zur Seite Es bangt ihn vor des Eises Ketten Drum stürzt er fort und sucht das Weite Als könnt ihm Flucht das Leben retten Da mochte ich länger nicht inmitten So todesnahe öde weilen Es trieb mich fort mit Haskenstritten Dem flüchtgen Bache nachzueilen Ende von Herbstmorgen Diese Aufnahme ist in der Public Domain Gelesen von Jule Niedermeier Die Kastanie Von Ignaz Franz Castelli Aufgenommen für lipovox.org Knabe Das ewige Lernen Es ekelt mich an Ich will in den Garten springen Vater Komm Knabe Ich will dich nicht zwingen Sie langten unten im Garten an Da fand der Knabe Der Äpfel sucht Am Baume eine Kastanienfrucht Rundum mit Stacheln versehen Vater Halt ein die Frucht Da lass stehen Knabe Warum denn Ich möcht sie brechen Vater Du wirst dir die Finger zerstechen Knabe In dieser Schale Stachlicht und Grün Ist eine schöne Kastanie drin Da muss man ein bisschen was leiden schon Und sticht man sich auch in die Finger Der Schmerz ist doch immer geringer Und jede Mühe Vergilt der Lohn Vater Du sprachst dir selbst ein Urteil Mein Sohn Wenn auch das Lernen dich jetzt verdrießt So überwinde die kleinen Sorgen Denn auch unter diesen Stacheln ist Die schönste Kastanie verborgen Ende von die Kastanie Diese Aufnahme ist in der Public Domain Gelesen von Julia Niedermeier Klimmzug von Joachim Ringelnatz Gelesen für LibriVox.org Das ist ein Symbol für das Leben Immer aufwärts Himmel anstreben Feste Zieh Nicht nachgeben Stelle dir vor Dort oben winken Schnäpse und Schinken Trachte sie zu erreichen Die Schnäpse Spanne die Muskeln Die Bizepse Achte ferr die Beschwerden Nicht einschlafen Nicht müde werden Du musst in Gedanken wähnen Du hörtest unter dir Einen Schlund gähnen In dem Schlund sind Igel und Wölfe versammelt Die freuen sich auf den Menschen Der oben bammelt Zu Zu Tu nicht überlegen Immer weiter herrlichen Zielen entgegen Sollte dich ein Floh am Po kneifen Nicht mit beiden Händen zugleich danach greifen Nicht so ruckweiß hin und her schlenkern Das passt nicht für ein Volk von Turnern und Denkern Klimme Wacker Alter Knacker Klimme Klimp Zum Olymp Höher hinauf Glück auf Kragen Kragen total Durchgeweicht Äh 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 Endlich erreicht Das Unbeschreibliche zieht uns hinan Der ewig weibliche Turnvater Jan Ende von Klimmzug Diese Aufnahme ist in der Public Domain Gelesen von Eva K. K. Ein großer Teich war zugefroren Von Johann Wolfgang von Goethe Gelesen für LibriVox.org Ein großer Teich war zugefroren Die Fröschlein in der Tiefe verloren Dürften nicht ferner quaken noch springen Versprachen sich aber im halben Traum Fänden sie nur da oben Raum Wie Nachtigallen wollten sie singen Der Tauwind kam Das Eis zerschmolz Nun ruderten sie und landeten stolz Und saßen am Ufer weit und breit Und quakten wie vor alter Zeit Ende von Ein großer Teich war zugefroren Gelesen von Hokus Pokus Diese Aufnahme ist in der Public Domain Das Brot Von Wilhelm Busch Gelesen für LibriVox.org Ich selber war ein Weizenkorn Mit vielen, die mir anverwandt Lag ich im lauen Ackerland Bedrückt von einem Erdenkloß Macht ich mich mutig strebend los Gleich kam ein alter Haas gehupft Und hat mich an der Naas gezupft Und als es Winter ward Verfror, was peinlich ist Mein linkes Ohr Und als ich reif mit meiner Sippe Oh weh, da hat mit seiner Hippe Der Hans uns rundweg abgesäbelt Und zum Ersticken festgeknebelt Und auf die Tenne fortgeschafft Wo ihrer vier mit voller Kraft Im regelrechten Flegel takte Uns klopften, dass die Scharte knackte Ein Esel trug uns in die Mühle Ich sage dir, das sind Gefühle Wenn man zerrieben und gedrillt Zum allerfeinsten Staubgebild Sich kaum besinnt und fast vergisst Ob Sonntag oder Montag ist Und schließlich schob der Bäckermeister Nachdem wir erst als zäher Kleister In seinem Troge Bass gehudelt Vermengt geknebelt und vernudelt Uns in des Ofens höchste Glut Jetzt sind wir Brot Ist das nicht gut? Frisch auf, du hast genug, mein Lieber Greif zu und schneide nicht zu knapp Und streiche tüchtig Butter drüber Und gib den anderen auch was ab Ende von Das Brot Diese Aufnahme ist in der Public Domain Gelesen von Eva K. Nächtliche Fahrt von Eduard Mörike Gelesen für LibriVox.org Jüngst im Traum ward ich getragen Über fremdes Heideland Vor den halbverschlossenen Wagen Schien ein Trauerzug gespannt Dann durch mondbeglänzte Wälder Ging die sonderbare Fahrt Bis der Anblick offener Felder Endlich mir bekannter ward Wie im lustigen Gewimmel Tanzt nun Busch und Baum vorbei Und ein Dorf nun Guter Himmel O mir ahnet, was es sei Sah ich doch vor Zeiten gerne Diese Häuser oft und viel Die am Wagen die Laterne Streift im stummen Schattenspiel Ja, dort unterm Giebeldache Schlummerst du vergesslich Herz Und dass dein getreuer Wache Sag dir kein geheimer Schmerz Ferner waren schon die Hütten Sieh, da flattert's durch den Wind Eine Gabe zu erbitten Schien ein armes, holdes Kind Wie vom bösen Geist getrieben Werf ich rasch der Bettlerin Ein Geschenk von meiner Lieben Jene goldene Kette hin Plötzlich scheint ein Rad gebunden Und der Wagen steht gebannt Und das schöne Mädchen unten Hält mich schelmisch bei der Hand Denkt man so damit zu schalten So entdeck ich den Betrug Doch den Wagen festzuhalten War die Kette stark genug Willst du, dass ich dir verzeihe Sei erst selber wieder gut Oder wo ist deine Treue Böser Junge, falsches Blut Und sie streichelt mir die Wange Küsst mir das erfrorene Kinn Steht und lächelt Weinet lange Als die schönste Büßerin Doch mir bleibt der Mund verschlossen Und kaum weiß ich, was geschehen Ganz in ihren Arm gegossen Schien ich selig zu vergehen Und nun fliegt mit uns, ihr Pferde In die graue Welt hinein Unter uns vergeh die Erde Und kein Morgen soll mehr sein Ende von Nächtliche Fahrt Diese Aufnahme ist in der Public Domain Gelesen von Boris Greff Das ist eine große Umgebung Das ist eine große Umgebung Ist eine große Umgebung